So, Freunde, die Online-Premiere ist vorbei, 48 Stunden sind rum und ihr Wahnsinnigen habt echt unsere kühnsten Erwartungen um Längen übertroffen. Krass. Ja, also das hat sich wirklich, wirklich gelohnt. Für alle, für uns, für die Kinos auch, die beteiligt sind. Erstklassig. Also Wahnsinn. Also nochmal danke an Klaus Kleber, als nach seiner Abmoderation dann die Server erstmal abgeschmiert sind. Auf jeden Fall euch einen riesen Dank, dass ihr geguckt habt, dass ihr in die 2 Tagen den Film geschaut habt. Und natürlich einen riesen Dank nochmal natürlich den ganzen euch allen, die über das letzte halbe, dreiviertel Jahr unsere Beiträge geliked und geteilt habt und Leuten damit auf die Nerven gegangen seid. Also Kino on Demand hätte dann nicht gemeldet, stärkster Film, den sie jemals hatten auf der Plattform. Genau. So, wenn ihr euch nicht alle so ins Zeug gelegt hättet. Ja, erfolgreichster Film auf Kino on Demand, das ist so krass. Jetzt geht's halt auch direkt wieder weiter, weil die Kinos teilweise wieder aufmachen dürfen, Open Airs dürfen stattfinden und das heißt für uns geht's eigentlich jetzt am kommenden Wochenende schon direkt los und zwar in Lübeck am Samstag. Genau, in Erlangen laufen wir auch schon, da sind wir zwar erstmal noch nicht persönlich. Genau, am 22.05. sind wir in Lübeck, wir sind alle 3 in Lübeck. Also Freunde, wann und wo wir in den Kinos laufen, das seht ihr wie immer auf unserer Website. Ihr kennt es jetzt schon, ihr wart bei Kino on Demand drauf und diesmal klickt ihr einfach nicht oben auf diesen Button, sondern ihr scrollt einfach runter und da findet ihr eine tolle Liste. Wenn du auf den Button klickst jetzt, dann kommst du noch zu den Terminen, Otti. Ach, sogar. Also, wir haben einen Button eingerichtet auf der Seite. Da klickt ihr einfach drauf und kommt direkt runter auf die Liste mit den Kinos, mit den Startkinos, wo wir laufen und wo ihr uns vielleicht auch mal persönlich treffen könnt. Und es lohnt sich wirklich auch öfter mal reinzuschauen, weil sich da jetzt in den nächsten Tagen und Wochen mit Sicherheit noch sehr viel tun wird, was die Kinos und die Termine angeht. Da kommt auf jeden Fall noch einiges mit dazu. Ja, die Corona-Situation wird langsam besser. In vielen Landkreisen sind die Inzidenzen so langsam, werden die so, dass Kinos wieder aufmachen können. Und so nach und nach kommen also Kinos dazu. Wir wurden oft gefragt, auch gestern in den Kommentaren, so, ja, war es das jetzt mit dem Film? Läuft der wirklich nur 48 Stunden? Nee, Freunde, also wir kommen jetzt ins Kino und im Herbst gibt es auf jeden Fall DVD, Blu-ray, Video on Demand, so alles auf das ihr so Bock habt. So. Was habe ich gesagt? Habe ich CD gesagt? Richtig. Nee, ja? Nein. Auf wie viele Disketten passt denn der Film? 100? Ich habe neulich mal einen 200? Artikel von einem Typen gelesen, der hat es geschafft, wirklich Shrek, den ersten Teil, komplett so runter zu rendern, dass der auf eine Diskette gepasst hat. Nicht im Ernst. Sieht halt zwar aus wie Hulle am Ende, aber das war dann, es war halt dann auf einer Diskette drauf.